Wir wollen von ihrem verfluchten Dasein. Ich kann hören, wie sie sich im Grabe winden. Sie klingt aufrichtig. Wir sollten helfen. Jung Sport, macht euch bereit, euch meinem Zorgen zu stellen. Unsere ausdringliche Tochter sollte uns besser in Ruhe lassen. Ihr werdet für ihre Schwäche zahlen. Welch froh als unser Zerstörer sein. Endlich sind sie frei. Dank euch kann meine Familie nun in Frieden ruhen. Frei von dem Fluch, den sie selbst verursachten. Das Übel ist entschwunden. Unsere Freundin ruht in Frieden. Das ist sie.